Spiel mol was Griechisches, Harry. Hopp, ich war letscht griechisch esse. War awwer net griechisch. Bist sicher, dass du net in dem einen Restaurant sitzt? Wie heißt das nochmal? Zu den sieben Kübeln oder sowas, ne? Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Kannst du Sirtaki tanze, Christoph? Ich kann Tzatziki esse. Hopp, jetzt! Hopp! Ha, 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 ha. Ich wünsch, bis wir uns all wiedersehen, dass wir mit Leinen nicht. Wenn ich jetzt noch den Text kennt. Ich singe auf Griechisch, okay? Uno, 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 ja, mas. Christoph, bei. Eine kleine Ballade. Christoph, bei Fine R.I.P. Weißt du, was meine Lieblingskirche ist in Großsachsa? Schöne Gruß an die Familie Kotzaritis aus Großsachsa. Kotzaritis. Kotzaritis, Syphilis, die kenn ich. Ja, da warst du auch erst in der Show. Nee, jetzt wirklich, es war nur ein Spaß. Wir arbeiten an so einem neuen Album. Okay. Weil uns nichts Gescheites Neues mehr einfällt, machen wir jetzt die alte Sache. Einfach auf ganz, ganz neue Art, auf Griechisch halt. Wir waren grad esse. Ja. Das ist das, was dabei rauskommt. Christoph? Sehr gut. Ja? Und wer nächste Woche Pizza an de Proberaum bringt, Donnerstag an die Halle, der kriegt en Ouzo gratis, oder? Und wir spielen dasselbe Lied nochmal in Italiano. Das ist ein Aufruf ans Pasta Pasta. Wie viel gibt's denn eigentlich mittlerweile in Speyer? Pasta Pasta? Fünf oder so. Glaub ich mittlerweile, ne? Also ihr könnt einfach da einen kleinen Wettbewerb draus machen, je nach Gastronomie. Also wir können auch chinesische Version, würde ich sagen. Asiatische Version können wir auch spielen. Wir üben noch asiatische Version. Und dann, wenn ihr uns dann was zu essen bringt, spielen wir euch die dann vor. Sehr schön. Ja? Also auch, das ist ein Aufruf an, sag ich mal, weiß nicht, was, schöne Pälzer Gastwirtschaft. Pälzer Gastwirtschaft? Ja. In Speyer? In Speyer gibt's Domhof. bestimmt. Nee, der alte Hammer, der macht Der alte Hammer. Pälzer Essen. Also, wir würden auch eine Pälzer Version machen. Genau. Wir haben halt Hunger. Seid so gut. Genau. Was ist denn eigentlich nächste Woche? Ist dann irgendwas? Ostern. Hab ich dir gesagt, dass in Fußgennem auch ein guter Griech ist? Was, in Fußgennem? In Fußgennem gibt's auch einen Griech. Und? Was macht der so? Da gibt's aber keine Karte mehr für de 16. Kriegst keine Karte mehr, ne? Ja. Aber der Schorsch hat grad Urlaub und deswegen gibt's da keine Karte mehr. Ja, hier, aus Verzweiflung, ne? Das war in einem großen Korb gestanden, irgendwie vorm Kaufhof. Bitte mitnehmen. Ich weiß auch nicht, warum. Das sind abgelaufen. Wir haben 21 jetzt, gell? Genau. Entschuldigung, wir müssen jetzt aufhören, beim Harry ruft jemand an. Ja. Ist der Mama oder was? Müssen wir aufhören? Okay, alles klar. W W W Punkt Palzrock Punkt D E. Sag mal, wie war denn eigentlich dein erster Auftritt? Meiner? Ja. Also net domols, sellemols. Ich mein, am letzten Samstag. Der? Das war mega geil. Sag's doch echt, sag doch ehrlich. Du kannst wirklich ernst sein. Du brauchst dich net verstelle. Also Schlagzeuger war total scheiße! Gute Nacht!